130. Oke. Oke. Hmm? Font A, font D. Eins, zwei, sie stellt die Fernseher vor das Fenster. Mhm. Si Stelse, oke. Terus? Drei, das Handy legt sie zwischen die Bücher. Vier, sie stellt die Bücher ins Regal. Fünf, die Jacke hängt sie an den Schrank. Sechs, den Rucksack stellt sie auf den Stuhl. E, eins, ich stelle die Schuhe in den Schuhregal. Zwei, ich lege das Handy auf den Tisch. Mhm. 3, ich lege den Rucksack auf den Stuhl. Auf den Stuhl. B, Mhm. ja, B Nummer eins. Das Fahrrad steht auf der Terrasse. Mhm. 2, der Schlüssel liegt auf dem Tisch. 3, die Getränke stehen im Kühlschrank. Oke. Ya. Next. Kan? Udah. Afro ya. Mhm. Wo liegt die Stadt Dresden? Suchen Sie auf einer Deutschlandkarte. Dresden liegt in Ostdeutschland im Bundesland Sachsen. Dresden ist bekannt als Florence an der Elbe, weil die Architektur wunderschön ist. Oke. Next. B. Größe 328,3 Kilometer Quadrat. Nomor 7. Mhm. Einwohner circa von 5.500 5.500 500 500 thousand pun 500.000 500 500 udah kejauhan 555 556,000. Eh, Nomor A. Die Oke. Stadt hat ähm, Kunsthofpassage. 5 Gebäude in Hinterhofen, viele Restaurants und Café. Nomor 10. Wohnen und Arbeiten Nummer 11. Kreativ und bunt Nummer 6. Semperoper, bekanntes Open House Nummer 5. Architekt Gottfried Semper. Nummer 4. Neue Synagoge Bauzeit 1998 bis 2001. Nummer 3. Modernes Gebäude Nummer 5. 2002. Preisbeste europäische Architektur
Nomor 2, Frauenkirche 1526 bis 1543 gebaut. Nomor 3, Planung von George Berg. Nummer 1, viele Konzerte Nummer 12. Oke, ya. And then sekarang terakhir adalah nomor Oh, maaf, Frau. Tadi 12A. yang 7E belum, Frau. Oke. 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 Oke, soal A. 1. Die Katze Lena hat lange in einem Tierheim in Berlin gelebt. 2. Das Tierheim war voll. Sie haben neue Besitzer für Katzen gesucht. 3. Eine Familie hat Lena aus dem Tierheim geholt und nach Braunschweig mitgenommen. 4. Aber nach 2 Monaten in Braunschweig ist Lena weggelaufen. 5. Die Familie war traurig. Sie konnte Lena nicht finden. 6. 6. Sie ist, sie ist bei 240 Kilometer nach Berlin gelaufen. 7. 17 Monaten später war Lena wieder in Berlin im Tierheim. 8. Als die Gesichter in der Zeitung war, haben sich viele Familien gemeldet. Lena lebt jetzt bei einer Familie in Berlin. Hoffentlich ist sie da glücklicher. Oke, boleh ulangin? Ya, Frau. Boleh ulangin? Kan sudah Ya, terdengar. oke, Frau. 2. Das Tierheim war voll. Sie haben neue Besitzer für Katzen gesucht. 3. Eine Familie hat Lina aus dem Tierheim geholt und nach Braunschweig mitgenommen. Mhm. 4. Aber nach 2 Monaten in Braunschweig ist Lina weggelaufen. Mhm. 5. Die Familie war traurig. Sie konnte Lina nicht finden. 6. Sie ist 240 Kilometer nach Berlin gelaufen. 7. 17 Monaten später war Lena wieder in Berlin im Tierheim. 8. Als die Gesichter in der Zeitung war, haben sich viele Familien gemeldet. Lena lebt jetzt bei einer Familie in Berlin. Hoffentlich ist sie da glücklicher. Oke, good. Nah, itu tadi untuk bagian kapital 10. Nah, ada pertanyaan untuk kapital 10, kalau kelas? Alles klar, Frau? Oke, kita masuk kapital 11 ya. Wie die Zeit vergeht. Ya. Artinya adalah how the time goes. Bagaimana waktu berlalu, itulah bahasa Indonesia ya. So here in diesem Kapitel wir lernen dan hier in die Aussagen über Zeitprobleme verstehen. Wünsche außen, Ratschläge geben, gemeinsam etwas planen, andere etwas fragen, Texte erschließen, Informationen austauschen, die Befürworter sprechen. So, wir haben dann hier auch die Bilder von einem Mann, das heißt Michael Klein. Michael Klein, es ist ja wie die Zeit vergeht, erfindet ja von 1 Jahr alt bis 69 Jahre alt, ja. So, sehen Sie hier und auch beschreiben Sie dann hier das Leben von Michael Klein.
Kan student hier auch diese, was ist das Wort das benutzen? Mit die Angaben hier von dem Bild, ya. Zum Beispiel, mit einem Jahr, pada 1 tahun, hat Michael Klein die meiste Zeit gespielt. Banyak waktunya dia pakai untuk bermain. Udah geschlafen, tidur ya. Als er dan war, nah kan kamu sudah belajar als dan when kemarin ya. Nah, Ya, kamu bisa menggunakan itu juga. Oke? Ya, oke. karena ini sudah berlalu, berarti sesi saya impreter itu mudah imperfect ya. Oke, saya tinggal question dulu sebentar ya. Ya, Raf. Tersendat ister Ah, Kalau sudah info ya. ya sudah, Raf. Oke, boleh kita bahas. Oh ya, Oke. Mit einem Jahr hat Michael Klein die meiste Zeit gespielt oder geschlafen. Als er 10 war, mm, war er mit seinen Freunden zusammen und geht, hat er in die Schule gegangen. Als er 17, als er 17 war, ist er, war er zu einem Konzert, äh, ist er zu einem Konzert gegangen und sieht er, sieht er the Beatles Band. Als er 22 war, war er mm, ah,
Nein, Frau. Ulang, Frau, maaf. Entschuldigung. Als er 22 war, er ist mit, er ist gern mit seinen Eltern und seiner Schwester verreist. Er Ist er gern mit seinen Eltern und seiner Schwester verreist. mhm. Als er 34 war, hat er geheiratet und bekommt er zwei Kinder. Mhm. Mm, Wenn, wenn er, wenn er Zeit habe, wenn er Zeit hat, Wenn er Zeit äh, habe, wenn er Zeit habe, hatte. okay, Kamu äh, verbringt, verbringt Zeit mit der Familie. verbrach er meistens di Verbracht, der Familie. verbracht, ah, verbracht er meistens mit der Familie. Als er 47 war, 47 Jahre alt war, als er 47 Jahre alt war er älter. Er ist zur Arbeit gegangen und war unterwegs. okay. Dan yang sekarang, 29, als er 29 Jahre alt war, und jetzt, 69 tahun kan usia dari sekarang nih, umpamanya. ja, Und jetzt, und jetzt 29 Jahre alt, ähm, er ist er als Rentner. Er hat mit seinen Freunden Musik gemacht. oke ya. Oke, so ini sekarang kita akan dengarkan bagian B, tes audio. Michael Klein erzählt seinem Enkel von seinem Leben. Jadi dia menceritakan kepada cucunya tentang kehidupannya. Oke, was hat er gern gemacht? Bitte notieren Sie dann ya. Oke. Eins. Moment. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht.
Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon. Ja, genau. Oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet. Wir waren Ende 40 und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit. Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr? Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja, Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. Ja, klar. Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch. Komm, ich zeig. Oke, noch einmal ya. Bentar. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht. Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir
haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon. Ja, genau. Oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet. Wir waren Ende 40 und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit. Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr? Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja, Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. Ja, klar. Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch. Komm, ich zeig dir. Oke, sudah. Sudah, Frau. Yuk, mulai pertama. Miss Seniaren, Mas Opa, Mit 10 Jahren. Er hat kaum Hausaufgaben und er hielt viele zu Hause, weil seine Mutter hat Kios hat. oke. Miss Seniaren war Opa en Schüler und er ist in die Schule gegangen, aber er hatte kaum Hausaufgaben und ich musste viel lernen, aber er muss seine Mutter geholfen, weil seine Mutter eine Kiosk hatte. Oke, jetzt Okay. Seniaren. Als Michael klein 17 Jahre alt war, war er nur Musik interessiert Mhm. und er in er Studium angefangen. Mhm. Er hat Er hat sein Studium angefangen. angefangen. Dan Egyptian itu aja, Bro. ya, 25. Als Michael klein 22 Jahre alt war, mm, war er Mhm. am Anfang so, nein, Frau, Entschuldigung. Als Michael klein 22 Jahre alt war, blieb er am Anfang Bus. VW bus Äh, internet. ist unterwegs. Also. Und kenne, und er kennenlernt seine Frau. Oke, und dan 34.
Als Michael Klein 34 Jahre alt war, macht Ausflüge. Mhm. Als Michael Klein 47 Jahre alt war, er arbeitet mit dem Computer. Oke. Und dann? Als Michael Klein 69 Jahre alt war, spielt er Musik Ah, und, ja, und Chant. Oke, und auch unterhalten, Sie unterhalten seine Enkelin. Oke, so, das ist ja die Aktivitäten von Michael Klein. So, wir kennen auch dann hier die typische Aktivitäten für jede Phase. Für Nummer 2a zum Beispiel. Wenn wir in der Schulzeit waren, die Aktivitäten sind Hausaufgaben machen, Zeit mit Freunden verbringen, oder zum Beispiel ins Kino gehen, oder misalnya zu einem Konzert gehen. Und wenn wir in der Ausbildung oder im Studium hatten wir dann hier in der Bibliothek gewesen, viel lernen und auch zum Beispiel wir haben dann viele Konzerte sehen und so weiter. Im Beruf, contohnya im Beruf udah pasti adalah Arbeit gehen dan lain sebagainya. Als vader oder Mutter sudah pasti, das ist ja die Zeit mit der Familie verbringen oder Lebensmittel kaufen oder zum Beispiel grillen und so weiter. Als Redner oder Rednerin, wir haben mehr Zeit, Freizeit und wir können auch unsere Hobbys neu kennenlernen und so weiter, ja? Oke, das ist ja die Phase für jede oder die Aktivitäten für jede Phase in unserem Leben. Oke, so sebelum kita masuk ke 3S, so sind wir dann hier auch in Übungsbuch. Hm, Übungsbuch, wir haben dann Teil B und Teil C. In Teil B, wir haben Fotos von Oma und Opa. So, was passen hier von A, B, C, D? Bitte ordnen Sie dann hier die Gespräche zu den Bildern. Oke, seperti biasa. Nomor C, was passt nicht? Zeigen Sie, ja. Wir haben Nummer 1 zum Beispiel der Führerschein, Bremsen, Einrichten, Autofahren. Was passt nicht? Dann zeigen wir. Oke, itu. Dan terakhir, bagian ini, kalau masih sempat waktunya, so, kamu berapa tahun, Audrey? Yes, Ja, Frau, wie alt bist du? 23. Hah? Sophie? 23. Oke. So das heißt, kannst du denn hier welche Phasen oder typische Aktivitäten hast du gemacht oder hast du erfahren in deinem Leben? Kannst du dann hier sagen mit dieser Sätze. Okay? Vielleicht Okay. die 5 bis 10 Sätze, da kannst du dann hier berichten, ja? Okay? Okay. Jadi, machen wir dann hier die Pause. Wir treffen uns dann hier Viertel vor 12, ja? Okay. Okay.